Frühling Sonne Und noch ein bisschen aufgetauter Schnee Und Wasser, das von allen Dächern tropft, Und dann ein bloßer Absatz, welcher klopft, Und Straßen, die in nasser Glattheit glänzen, Und Gräser, welche hinter hohen Fenzen dastehn, Wie ein halb verscheuchtes Reh. Himmel Und milder, warmer Regen, welcher fällt, Und dann ein Hund, der sinn- und grundlos bellt, Ein Mantel, welcher offen weht, Ein dünnes Kleid, das wie ein Lachen steht, In einer Kinderhand ein bisschen nasser Schnee, Und in den Augen warten auf den ersten Klee. Frühling Die Bäume sind erst jetzt ganz kahl, Und jeder Strauch ist wie ein weicher Schall Als erste Nachricht von dem neuen Glück. Und morgen kehren Schwalben auch zurück. Die Bäume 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 Untertitelung des ZDF, 2020